an mein inneres Kind. Mein kleines, geliebtes inneres Kind, wie lange schon habe ich dich vergessen, habe deine Tränen nicht getrocknet und dein Lachen nicht gehört. Ich wusste nicht, dass du noch in mir lebst und die gleichen Sehnsüchte hast wie damals. Einfach nur gehalten werden, einfach nur über eine Wiese rennen und Schmetterlinge fangen, träumen und Wolken beobachten, gut sein, ohne etwas leisten zu müssen. Bitte verzeih mir, dass ich dich vergessen habe. Ich musste so vieles tun, um erwachsen zu werden und zu überleben. Jetzt erst weiß ich, dass es noch mehr gibt als Überleben und dass du ein ganz wichtiger Teil von diesem Meer bist. Ich nehme dich jetzt in meine Arme. Ich kümmere mich um dich und ich liebe deine Lebendigkeit und verstecke sie nicht länger, nur um anderen nicht zu belasten oder zu ängstigen. Ich weiß jetzt, dass du in Ordnung bist, so wie du bist, und dass du das manchmal jeden Tag hören musst. Verzeih mir, wenn ich das vergessen habe oder wenn ich mit dir sogar so gesprochen habe wie andere Erwachsene, die nicht mit deiner Lebendigkeit umgehen konnten, weil sie selbst ihr inneres Kind verloren hatten. Ich bitte dich, habe Geduld mit mir. Ich lerne jetzt erst, mich wirklich um dich zu kümmern. Schritt für Schritt. Gemeinsam mit dir. Ich sehe deine schönen, staunenden Augen. Und ich danke dir für die Welt, die du mir wieder eröffnest. Ich schütze dich vor allen, die dir wehgetan haben. Sie haben es nicht besser gewusst. Du bist das unschuldige, zauberhafte Kind geblieben.